So, wir machen jetzt einen Gute-Laune-Smoothie. Dazu brauchen wir drei Bananen. Eins. Zwei. Drei. Einen Apfel. Eine Birne. Fünf Datteln. Eine Stange Sellerie. Ungefähr einen halben Liter Wasser. Ein wenig Zimt. Und einige Blätter Mangold. Los geht's. Zimt. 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 Und fertig ist der Smoothie. Good Lawn Smoothie Deluxe. Prost! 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 Untertitelung des ZDF, 2020